Hallo? Yo, Pac. Yo, yo. Wir What's möchten up? Also ein Private Dance haben. Ja, yo, Mann. Wenn das für dich klar geht, natürlich, Mann. Natürlich. Sie wissen, was das kostet? Ja, 10K, oder, für mich? 8K, 8K. 8K, okay, alles gut. Das passt schon. Okay, super. Dann können wir gerne nach unten gehen, wenn Sie es möchten. Let's go. Also, darf ich mal? Gehen Sie ruhig schon mal runter. Gehen Sie dort an die Treppe ran. Ich ziehe mir eben was anderes an und dann machen wir Ach das. so. Okay. Also, mein Name ist Jasmin. Ich arbeite hier. Mache das hier alles eigentlich ganz entspannt. Bist du die Chefin? Nein, das bin ich nicht, aber schon eine von den Anfangsmädels. Könntest du so Türsteher für mich klären, so? Ja, natürlich. Wo brauchst du denn welche? Wann und wo? Ja, ich möchte ab und zu Türstehen einfach. So security-mäßig. Ach, du möchtest Security machen. Das heißt, du bist aber in keiner. Nein, Nirgendwo? nein, ich bin Einzelgänger. Okay. Ja, das ist ja schon mal dann gut. Dann müsste man das mal abklären, ob wir da noch einen Platz haben. Könnten wir gleich mal ansprechen. Bro, she want me, bro, she want me. Das Yo, irritiert hört mich auf so. zu Ne? schreien, Mann. Ihr versaut mir die ganze Party hier drüben. Oh, damn. Damn. Ja, in der Tat, Mann. Voll Idiot, Mann. Die schreien alle. Ja, ist ein bisschen ärgerlich. Aber was will man machen, ne? Ja. Jasmina, ein sehr schöner Name. Jasmina oder Jasmin? Jasmin. Jasmin. Ein wunderschöner Name. Und ja, halt auf jeden Fall bis jetzt der Tag war ganz entspannt. Ich habe mir dieses schöne Outfit ausgesucht, was ich heute anhabe. Das passt zu dir wirklich so weiß. Ist voll dein Typ. Dankeschön. Wie viele Mädels habt ihr denn hier? Wir sind sechs. Sechs, okay. Interessant. Welche Haarfarbe hatte die denn, mit der du dich unterhalten hast? Schwarz, glaube ich. Das könnte auch Juna gewesen sein, dass du mit der geredet hast. Gut möglich. Unsere Chefin. Soll ich dir die Kohle geben oder wie ist das? Ja, das kannst du mir gleich geben. Alles gut. Aber du hast ja noch ein bisschen. Und das ist das erste Mal, dass du einen Lapdance hast? Hat das noch nie jemand vorher für dich gemacht? Was soll ich dir da antworten? Doch, aber zum ersten Mal, dass ich bezahlt habe, so. Ach, okay. Ist sonst immer umsonst, sagst du? Ja, normalerweise schon. Weißt Oh, du, früher war danke ich so ein berühmter Star, weißt du? Ich hatte viel Geld und viel Fame. Aber ich Oh, habe mit huch, der mir ist was Scheiße aufgehört. runtergefallen. Oh, schon Ich wieder. bin immer so tollpatschig, Entschuldigung. Ja, du Mir fällt immer tollpatschig. irgendwas runter. Kein Mensch. Problem. Bist du auch tollpatschig? Ja, manchmal bin ich sehr tollpatschig, ja. Oh, huch, okay. Wir gehen vor die Tür, Mann. Ja, hart. Kinderkacke. Oh. Oh. Bitte, bitte, mach weiter. Ja, gib mir's, Baby. Genau so. Genau dort. God damn it. Ah. Ganz laut musst du das machen. Oh, ey, komm mal da unten ein bisschen leiser. Was ist denn los mit dir? Mir geht's gut, Mann. Wechselt mal das Zimmer da unten, bevor ich mich verliere. Aber das machst du wirklich gut, muss ich sagen. Also, du hast alles gefehlt. Ja, wenn die die ganze Zeit schreien, Mann, dann muss ich auch mal ein bisschen schreien. Ja, meine Fuck, Ohren ich glaube, ich kaputt. muss dir dein Geld wieder zurückbezahlen. Ja, das wäre eigentlich korrekt. Ich bin ein harter Arbeiter. Du kannst ja auch anfangen zu arbeiten, wenn du möchtest. Ja, möchte ich auch. Deswegen, dann könnte ich da gleich mal fragen. Bekomme ich da einen Stundenlohn, egal ob offen oder zu ist? Ja. Das ist geil. Aber es ist halt, du bist halt dazu verpflichtet, dass, wenn der Laden offen ist, egal was du machst, du musst dann sofort hier hin. So Weil du machen. halt den ganzen Tag über einen Stundenlohn bekommst. Solange ich mit dir chillen kann, Mann, ist das Könnte absolut- sein, dass das eventuell nochmal angepasst wird, weil das halt dafür, dass es halt den ganzen Tag über ist, schon sehr viel Geld ist, ne? Und halt, aber ja, dafür muss halt, wenn der Club dann offen ist, muss hier gearbeitet werden. Ich verstehe. Ja, aber das macht bestimmt Spaß. Oh, Ja, ich danke dir. Oh, mein Güte. Ich muss noch kurz etwas erledigen vor den 10. Und deswegen würd Nee, ich alles sagen, gut. Dann würde ich das aber abklären noch eben kurz. Dann gehe ich eben in den Funk und frage mal, ob jemand da ist. Ja, Jasmin, danke dir tausendmal, ne? Hab ich Ich gefreut. habe dir zu danken. Ich kann dir halt nur nichts versprechen, Ich ne? Bauchschmerzen. Ah, warte. Wenn ich dann hier arbeite, kann ich trotzdem den Privatstrip verlangen? Natürlich. Gut. Sonst hätte ich abgesagt. Ach, meine Güte, wie süß bist du denn? Murat, was machst du da? Du sollst sie gönnen, Junge.